Also, die Reise hat's echt gut. Der ihr Mann is a richtiger Engel. Wieso, was tut denn der Resi ihr Mann? Nix tut er. Ja, und warum is er dann a Engel? Weil er im Himmel is. Also sag einmal. Weil's wohr is. Ja, sag einmal, ich hab mir gedacht, du warst in der Pfingstmess. Ja, war ich ja. Aha, und hast du am Pfarrer den ganzen Messwein weggesoffen, weil's du so einen Fetzenrausch hast? Nein, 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 ich war dann nachher noch mit dem Schorsch im Bräustüberl und dann haben wir Pfingsten gefeiert. Pfingsten gefeiert? Ja, der Schorsch hat gesagt, zu Pfingsten wird der Kirschgeist entsendet und den haben wir dann im Bräustüberl auch empfangen. Der Heilige Geist, nicht der Kirschgeist, du Zipfi, du. Ja, hab mir schon gedacht, dass der Schorsch einen Schmarrn verzählt. Aber ich wollt da nicht unhöflich sein. Du, sag einmal, Erika, hast du das auch schon einmal gehabt, dass dein Geschirrspüler so komische Geräusche macht? Na, na, das ist so ein permanentes Grummeln und Brummeln die ganze Zeit. Ja, genau. Ah, ja, und was hast du dann gemacht? Okay. Ja, das hab ich schon. Aus dem Kühlschrank und dann nachgefüllt. Ja, wenn das geholfen hat. Ja, wart einmal. Na, probier's gleich mal aus. Bleib einmal dran, bittschön. Langsam nachfüllen, hat's gesagt. Du hast schon recht gehabt. Der hat grad ein wenig Kühlflüssigkeit gebraucht. Genau. Dankeschön für den Tipp, gell? Pfiat di. Halt, halt, halt. Hast du keine Kohle mitgebracht? Ich hab dir doch angeschafft, du sollst mir Kohle mitbringen. Freilich, ich bin extra noch zur Bank gefahren und hab eine geholt. Schau her, gelangen da 100 Euro. A Grillkohle. Ich brauch a Grillkohle. Oder soll ich die Würscht mit dem Hunderter anbraten, oder was? Also, wie man's macht, ist verkehrt. So, jetzt bin ich wieder da. Sag einmal, wo ist denn mein halbe Bier? Ja, die hab ich drüber geschüttet. Du machst das doch auch allweil so. Aber doch nicht die ganze halbe. Oh. Du, sag einmal, weißt du, wo der Grillrost ist? Der Grillrost? Brauchst du den jetzt unbedingt? Ja, du bist gut, wo soll ich denn sonst das Fleisch drauflegen? Ja, gibt's da nicht irgendwie so Aluschalen? Ja, schon, aber die muss ich auch irgendwo drauflegen. Ach, schad. Was heißt da schad? Ja, weil das war jetzt grad irgendwie so praktisch. Das ist jetzt nicht dein Ernst, oder? Ja, sag einmal, wo wollt's denn ihr hin? Ja, aufs Frühlingsfest gehen wir, Mama. Habt's da nicht irgendwas vergessen, ha? Na? Was denn? Daten die ohne uns aufs Frühlingsfest fahren? Geht's noch? Das wird bestimmt lustig, gell? Ganz bestimmt. Ja, sag einmal, was soll denn das werden? Guten Morgen, alles Gute zum Muttertag. Ich hab da extra noch ein Frühstück hergerichtet. Sag einmal, möchtest du mich verarschen? Das soll ein Muttertagsfrühstück sein? Ja, Entschuldigung, ich hab gemeint, du. Was hast du gemeint? Meinst du, ich lass mich mit einem Glasl Bier abspeisen? Die Flaschen, die kannst schon gefälligst gleich einmal stehen lassen und die zweite halbe kannst du mir jetzt noch bringen. Ja, was ist? Hopp, hopp. Tja. Und noch was, das Trakl da draußen, das kannst du mir gleich aufs Leiterwagl stellen, weil ich zieh heut noch mit der Marianne und mit der Gitti um die Häuser. Prost, Mädels, auf die Gleichberechtigung. So, ich hol jetzt den Schorsch ab und dann gehen wir Vatertag feiern. So, was habt's denn vor? Keine Ahnung. Ihr werd's doch irgendeinen Plan haben, was ihr heut am Vatertag macht's. Der Schorsch hat gemeint, dasselbe wie letztes Jahr. Und was habt's letztes Jahr gemacht? Ach mei, das wenn ich nur wüsst. Drum sag ich ja, ich hab keine Ahnung. Oh mei, oh mei. Was wär jetzt das? Die Adress schreiben wir da auf den Arm auf für den Taxifahrer. Nicht, dass du wieder 100 Euro zahlst, weil er dich die ganze Nacht durch die Gegend fährt. Sehr witzig. Unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.